Weihnachten. Jedes Jahr das Gleiche. Elli dreht durch. Der Baum. Der Köder. Die Alte. Die Junge. 3 Uhr. Pünktlich wie dem Haucher. Ich hab hier nix zum lachen. Geschenkle. Das ist aber jetzt nicht euer Ernst. Hä? Waschen dies? Was labert sie? Und wenn du meinst, du hast es geschafft. Onkel Bob. Oh, ein Weihnachtskärtle. Aha. Trennt nur von heut. Los. Die haben doch alle den Schuss nicht gehört. Ich brauche schon. Frohes Fest. Auf Wiedersehen. Ooh. Mmph. Und das hat etwa den hullet Vielen Dank.